Okay, Burm, wir sind zurück bei Heroes and Generals. Und spielen diesmal auf der Seite der Russen. Und das für die Rote Armee. Und bewaffnet bin ich diesmal mit der russischen Maschinenpistolen. Oh, schau dir das an. Diesmal sind alle drei Fraktionen beteiligt. Alter. Ja, was ist denn das da? Aufpassen. Nicht, dass er mir eine Bombe neiwirft. Aber was ist denn hier? Wieso mal? Wie ist das alles, ha? Ein paar Hamperer. Ich meine, ich will nix sehen. Ja, sag einmal, wo ist denn der Feind? Ja, sag mal, was ist denn da los? Unzählige Flugzeuge. Wer ist denn das da? Ach, der gehört zu mir. Wo ist da Viere? An die Frontlinie. Wer ballert hier? Ah, ich seh schon. Wir haben erschossen, jawohl. Eindeutig, der löchert. Und das war ein Scharfschütze, ha? Alter. Jetzt muss ich wieder. Scheiße, da hinten. Wieder von hinten davonlaufen. Oder mit dem Radl fahren. Und die Deutschen haben den Wohnbereich erobert. Ich seh die. Wenn wir Gas geben. Da geht ja ganz schön die Post ab. Da vorne. Wow. Schau mal. Er zielt auf mich, ha? Du Schwein, ich hab dich gesehen. Alter, zeig dich. Ja gut. Jetzt hat er mich erschossen. Es war ein Ami. Das Blöde ist, ich hab zwar getroffen, aber es hat nicht interessiert. Wahrscheinlich war's ein stahlharter Ami. Wo sind die? Ja, sag mal, immer diese blöde Lauferei. Da ist ja der Krieg schon längst vorbei, bis ich ankomm. Was sagt der? Feind in Sicht. Ich seh noch keinen. Einen erschossen, zweimal gestorben. Was haben wir? Den Hangar erobert. Geil. Leider bringt mir das nix. Okay, Burm, ich meld mich zurück an der Front. Wo auch immer die Front sein mag. Ja, und jetzt? Keine Sau mehr da. Wow, hast du das gesehen? Ein Crash war das, oder? Oh. Ja, wer schießt denn da? Hier da. Körperliches Training. Immerhin. So, wart emal. Der liegt schon. Ein Ami. Das Problem is, die Russen und die Amis schauen relativ gleich aus. Wo is denn er? Da is er. Alter, wart emal. Jetzt haben wir den Kontrollturm. Oh. Er wird bombardiert. So, bin ich blöd, ha? Wo sind die Feinde gekommen? Es ist keine Sau mehr da. Wow. Ich geh da viere. Mir wurscht. Da muss mal was passieren. Eine da in die Baracken. Ich lauf ihm noch. Vielleicht kennt er sich aus. Was? Da ist einer geflogen. Ja, guck mal. Ich hab die da löchert. Und wir? Wie ein Schweizer Käse. Hallo. Ui. Da wird scharf geschossen, ha? Richtig scharf. Ja, so mal. Jetzt hat er mich erschossen. Mit dem Greyhound. Jetzt kann ich allerdings da vorne spawnen. Siehst das? Dann hab ich nicht so weit. Dreimal gestorben, zwei erschossen. Das geht noch, oder? Ja, sag mal. Ich bin ja jedes Mal so weit abseits. Wo ist er? Scheiße. Jetzt hab ich ihn vor lauter Staub nimmer gesehen. War mein Fehler. Ja, sag einmal, ihr wirft mich immer in den Wald rein. Wow, schön. War wieder ein Crash. Der dampft auch schon. Feind gesichtet, hä? Wo? Oh. Ja, wie schießt denn da mit der Panzerfaust? Kontrollturm. Der da drüben. Auf der Hut sei. Da kann's irgendwo ein Feind rumtreiben. Oh, ein Greyhound. Keine Sau da, ha? Ja gut, keiner da. Und eine Mission? Wo geh ich hin? Da mi. Es ist allerdings eine blöde Idee, gell? So quer über den Acker zu rennen. Bis ich da bin. Na gut, die Entfernung, das ist schlecht. Und verwundet hab ich ihn, aber nicht erschossen. Hey. Nicht auf mich schießen. Bin unschuldig. Ich bin bloß Tourist. Alter, ein Nazi. Du Hund, du. Alter, noch ener. Mir werren kane Freind mehr. Ja, was is denn des do? Ah, der gheert zu mir. Und das war ein Schuss in den Rücken, ha? Die feige Sau, die hat mich hinterrücks erschossen. Ja, was is denn des do? Geh wieder einsteigen. Hey, gut, Flugzeuge kann ich noch net fliegen. Ich muss ja freispielen. Beziehungsweise aufsteigen. Ja gut, muss wieder do ummi. Do drüben steigt die Party. Drei erschossen, fünf gestorben. Es is net die schlechteste Bilanz. Hab ich schon schlimmere gehabt. Ein Moped, ha? Wo kann man das? Moment. Mit dem Moped. Nein, wo bin ich jetzt? Vorn drauf. Es geht nicht. Was tut der? Der is scheinbar im Arsch. Muss ich zu Fuß gehen. Na gut. Wo war denn der, ha? Im Baum drin gesessen. Jetzt gehen ma do vora. Kontrollturm. Das is einer von mir, ha? Ja, sag mal. Das war keiner von mir. Wo is der? Du Schwein! Seh ich nimmer. Da liegt er. Ich weiß es nicht. Auf wen hab ich geschossen? Auf den eigenen Mann, oder wie? Kann schon sein, oder? So genau weiß man das noch nie. Ich hab ihn erschossen. Jawohl, der hat gesessen. Kein Dauerfeuer, hab ich durchlöchert. Da kommt schon wieder einer. So ein Scheißer. Moment, Deckung gehen. Ja, sag einmal. Wo is denn der hergekommen, ha? Hat sich der getarnt? Dieser depperte Nazi. Ich würd mal sagen, der ist zufälligerweise genau vor mir gespawnt. Wow, in den Bergen ist er abgestürzt. Kumpel, halt aus, ich komm schon. Feind in Sicht. Ach so. Die hat ihn schon erledigt. Der rennt, die brauch ich nicht. Ja, wer hupt denn da? Ja, schön, mit dem Moped. Ja, der Schlechte. Mit dir fahr ich nicht. Bin besoffen. Ja, so, mol hast du des g'sehn. Meine ganzen Treffer, die haben gar nicht gezählt. Geh da vire. So mol, wer leit denn da? Ihr da. Man muss dazu sagen, bei dem Game ist des a kleiner Kritikpunkt, dass die Waffen relativ ungenau sind. Ich aber relativ genau. Scheiße, gell?